Herroepen, heftig. Kwan rakt mie dor. En vliegen d'r dor mee. Un ich vlug ja auch so gerne in die unbekannte Ferne. Ein neues Aerial. Was gibt's do? Nix. Flachland. Do hinten gibt's en Canyon. Hey, do is der Canyon. Hey, du hier. Wie schaut aus bei dem Sand, hä? Wenn du do bist, räum ich noch mol up. Geht e bissel flotter. Jawohl, Mann. Der rattert den Sand grad so weg. Hey, der passt schon. Hey, du, wart emol. Hier do. Dein Krempel brauch ich. Du Luder. Mei Schwert. Dürft wohl die sei. Aber wir haben da schon genug. Und wo hab ich das braucht? Weiß das noch einer? Do drin? Nein. Do bisch du. Miroai. Der Schwanz halt vom Rainbow, das is mei Hobby. Mit Ding. Oh Gott. Da kommt die Tundra. Tundra-Blemme hab ich. Schnell, so weit du schauen kannst. Und da drüben der Canyon. Der Baum da, Elderwood. Oh, da haben wir, oh Gott, schau mal, das is so ein Riesengebiet. Gleich nochmal da um. Ich mein, eine kleine Entdeckungstour für zwischendurch geht schon mal. Ein Frosty Leafy, da schau her. Räum's Kreuz ab. Bei der Tundra Flower. Wenn du schon kriegst, gell? Dort dann weiter. Und in der Eiswüste, oh Gott, schau mal das an. Ja, Federn. Oh Scheiße, wo gehn do hin? Weit un breit nix mehr, schü. Wobei, do hinten, do tut sich Land auf. Bin ich do herum? Hey Baby, wie schaut's aus do unten? So, jetzt sin mer do hinten. Un do wird's wieder scheener. Is um hier do. Die Schneefurie. Aha. Ja, was haben do, schü? Dort sprießen die Tannen. Ganz munter. Wart emol. Wer pflückt noch Bleme, bevor mer heimfliegen? Dann hab ich zumindest nur. Dort en Donnerzapfer. Ich glaab, mit dem Donnerzapfer kannst rumschießen, oder? Kann des sei? Hey, Reindeer! Jawohl! Problem oder was? Aber die Tannen do, schau mol, wie groß die sin. Respekt. Also, sag mol, e Häuschen in so em Wald macht sehr gut. Un do drüben gibt's noch weiteres Land. Do flieg ich nochmol, gell? Bevor ich zurückflieg. Oh, Freunde, zusammenreißen. Gleich auf, jupp. Ja gut, do schaut aa wieder heim. Was hat do hinten noch? Schau mol noch. Oh Gott, do is nix mehr. Grad do grün, gell? Überall. Also Kumpel, ich sag dir eins. Wir fliegen zurück. Ja, gut, Bub. Marsch zurück ins vertraute Heim. En Ausflug für zwischendurch kannst schon mol mache. So, wir wollten. Hätt mer jetzt gfressen. Die Feuerresistenz. Kann ich mir die basteln? Du dummes Schwein. Pennst du do um die Zeit? Da wird net gepennt. Bei der Schwänzel hab ich. Acht Mal, ja gut. Hol mir ein Schwert aus Eisen. Scheiße, der Wurm. Wobei, uns geht schon. Meine Sticks, wo sind sie? Obsidian Sticks und Eisen. Diamantschwert. Brauchen wir. Den Bosshock, toll. Den, wenn er gleich gesagt hat. Das hätt ich noch locker zusammengebracht. Weil die hab ich. Ja gut. Dann benutzen wir erst mal das Eisenschwert. Und das Obsidian-Schwert, hau das weg. Is schon am Arsch. Das heißt, merkt, das nächste Mal suchen wir unsern Bosshock. Ja, pass auf, Mann. Wir wollten, was wollt ich da? Das da drüben noch ein bissel perfektionieren, oder? Mit dem Dach, da is. Das grüne Dach, ja, pass auf. Wenn du da her tust. Kommt das blöd an oder schaut das gut aus? Und was sagst? Also ich sag, das schaut beschissen aus. Das is gleich wieder weg. Dem ich weiß gar nicht. Ich glaub, die pflanze ich lieber zu. Der war der Canyon. Ende der Welt. Farmhaus. Und da brauch ich noch ein Schüttel. Und was schreiben wir da? Der Teleporterbunker. Da geht die aus. Ja, pass auf. Mein Pflaster kann ich nicht liegen, Scheiße. Ich hätte ganz gerne ein Pflaster bauen, aber ohne Pflaster geht doch nix. Außer es gibt eine Alternative. Da muss ich später austauschen. Exotic Wood Wall. Aha. Eine Alternative hab ich gar net. Bei den Blöcken bin ich e bissel beschränkt. Mit de Ströhling? Aa net, oder? Oder des Stone Roof. Sagt er dazu. Schaut aus wie Plaster. Die Dach und Treppen. Ja, bitte. Dach und Treppen. Do eine. Und die Säulen, wo tu ich die? Eine Säulenkiste? Nee, gut. Und der Stein. Meine Steinkiste. Alles, was ich gebastelt hab, kommt do rein. Des Lapis hab ich noch. Und wie schaut des aus? Als Weg, erst einmal. Du, geh, also net. Dann hätt ich zumindest ein Pflaster. Oder was hast du denn sonst noch? Des Blattl doch eher net, oder? Wie krieg ich denn des do? Oh Gott. Da brauch ich zwei noch. Wie schaut des aus? Oder mach ich do, wart einmal. Theoretisch könnt man, ne? Hab ich des dabei? Nein. Da muss ich e bissel experimentieren, gell? Dach und Treppen. Hast mehr Treppen? Man könnt des mache wie e Straß. Dafür müsst man, wart einmal. Dafür brauchst Slabs und Treppen. Grad des Blöde is dann, es is e bissel niedriger. Ja, dann ausprobieren. Des tut mal weg do. Des hab ich, des Roof. Wenn du des so machst, is des net gut? Aa net gut, oder? Wobei, des is doch schön. Geht die noch dran? Weil dann hast du den Streifen links und rechts schön. Was sagst denn als Alternative? Beim Nerv. Als Muster. Auf d'Seiten durch. Oder der andere Plan. Dann wird's aber tiefer. Und da is Lebs einer. Und was sagst jetzt? Wird das ein sauberer Weg? Hey, ich sag, do eins ein bissel was anderes, oder? Aber da oben zu müsste man das so machen. Und da eine zu, stört dich das? Hat sich da drunten ein bissel entwickelt. Eventuell. Oder man tut da, wart einmal. Ist egal. Ja, die Eck meiner Wahl. Wenn du da tust, ha? Aber nicht so. Dann hat das seinen Abschluss schön.